Hi, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ich habe euch ja mal von meinem Mega-Projekt erzählt. Das verlinke ich euch hier oben nochmal. Und wir wollen jetzt anfangen, den ersten Teil durchzugehen. Wir wollen hier unseren Kaminofen anbauen. Und dafür müssen wir erstmal durch die Wand durch. Ja, wenn ihr auf jeden Fall einen Kamin anbauen wollt, solltet ihr Rücksprache mit eurem Schornsteinfeger halten, denn der kann euch am besten sagen, worauf ihr achten müsst. Ich muss darauf achten, dass der Kamin, den ich hier habe, eine gleiche Bauart ist wie der, den ich drin habe. Das heißt, ich muss hier Bauart 1 haben, denn drin habe ich auch Bauart 1. Es gibt Bauart 1, Bauart 2. Der Unterschied ist einfach, Bauart 1 ist eine selbstschließende Tür mit eingebaut und Bauart 2 kann sowohl geschlossen als auch offen sein, hat aber ganz andere Bestimmungen. Wir haben hier einen Bauart 1 Ofen, genauso wie drin, das ist schon mal in Ordnung. Nächste Sache, wo ich darauf achten musste, dass ich mit dem Heizrohr oder mit dem Abzugsrohr 30 cm unter dem anderen Rohr bleibe. Dann darf ich mit an den gleichen Kamin rangehen, wo ich den ersten dran habe. Das ist bei mir nicht ganz gegeben, ich bin bei 1,67 m angelangt, das heißt, ich habe nur 29 cm. Jetzt kommt aber der andere Clou, das Rohr von drin geht leicht schräg nach oben, somit hole ich diesen Zentimeter auf jeden Fall wieder raus und ich werde im Heizungsraum später nochmal nachmessen. Wir wollen hier jetzt erstmal ein Loch reinbringen, damit ich weiß, was ich noch an Rohr bestellen muss, um an meinen Schornstein ranzukommen. Die nächste Sache ist Wandabstand. Man sollte vom Wandabstand 20 cm und 20 cm haben. So ist es vorgeschrieben. Wenn ihr mehr habt, ist auch gut. Wenn ihr weniger haben solltet, müsst ihr darauf achten, dass die Wände so isoliert sind, dass nichts brennen kann. Fragt am besten nochmal euren Schornsteinfeger, der kann es wie gesagt am besten sagen für euch. Ich habe jetzt einen Abstand von 20 cm und 20 cm drin. Werde aber das Loch groß genug haben, dass ich noch mal ein bisschen Luft habe. Der Schornsteinfeger hat aber schon abgenommen, ist alles in Ordnung. Das heißt, ich mache mir hier jetzt mit dem Stift erstmal einen schönen großen Kreis, wo ich auch das Rohr reinkriegen kann. So, ich habe mir das jetzt angezeichnet hier. Jetzt ziehen wir den Ofen erstmal weg und dann können wir anfangen zu hämmern. Ich hatte mal einen Bohrer gehabt, dass ich durch eine ganze Wand durchbohren könnte. Den finde ich leider nicht. Das heißt, ich nehme gleich Hammer und Meißel und dann geht's los. Die Platte ist schwer. Wir sind durch. So ein Loch in der Wand hauen macht echt Spaß. Solltet ihr auch mal ausprobieren oder eine ganze Wand anreißen, wenn ihr eine habt. Wir müssen hier noch die Kante jetzt ein bisschen schön machen, dass das Rohr reinpasst. Und dann müssen wir messen, wie wir am besten an den Schornstein rankommen. Ja, so ein Loch machen kann ganz schön anstrengend sein, deswegen auch hier umgezogen. Das Loch hat jetzt einen guten Durchmesser, damit wir unser Rohr da reinkriegen können. Den Ofen haben wir gerade wieder hingestellt, habt ihr gesehen. Und wir haben von der Wand 22,5 cm Abstand und von der Wand hier
Da haben wir 21 cm Abstand, also sind wir genau im Rahmen, wie es sein muss. Wenn der Schornsteinfeger jetzt doch noch was sagt, gut, dann wird die Tapete abgerissen, dann ist es einfach nur eine Steinwand. Jetzt kommt die schwere Platte wieder drauf, erst eine Rohre rein und dann geht es ans Messen. Ja, hier in meinem Heizungsraum ist es leider noch ein bisschen eng, wird sich aber auch noch ändern. Ich hoffe aber, man erkennt das, was ich machen möchte oder was ich euch jetzt erkläre. Also, ihr seht hier, da sind wir rausgekommen. Wir werden mit dem Rohr leider gegen die obere Platte vom Regal kommen, das heißt, die werden wir wegnehmen. Wir werden das ganze Regal einmal rausnehmen müssen, wenn wir hier arbeiten, weil wir müssen ja auch alles wieder zumachen. So, mein Plan ist es, mit dem Rohr rauszukommen, gerader Weg, dann rechts rum an den Schornstein mit ran. Wir sind auf jeden Fall unsere 30 cm unter dem anderen Rohr, weil das geht da oben lang. Das seht ihr jetzt leider noch nicht, außer ihr doch hier so ein bisschen glänzen könnt ihr sehen. 30 cm haben wir locker geschafft. Das heißt, wir gehen gerade raus und da rein. Ich muss mir jetzt einfach nur ausmessen, vom Rohr bis hierher. Und dann müssen wir noch eine Kurve bestellen. Ich gehe ungefähr 5 cm bis 7 cm in das Rohr hier rein zu messen, weil wir brauchen ja ein Verbindungsstück. Also, einmal rüber, zack, da rein. Ja, bis Mitte Platte haben wir hier 800, also 80 cm. Ich werde ein Meterrohr bestellen, 150er. Werde mir dazu natürlich noch die Kurve bestellen oder den Knick. Ja, und dann geht's ran, Schornstein auf, Zement rein, oder ich werde mir Mörtel holen, der extra auch für die Hitze gemacht ist dafür. Daran, fertig. Also viel ist es jetzt nicht mehr. Es ist halt noch ein bisschen Arbeit. Ja, ihr seht, erstes Stück ist geschafft. Rohr ist drin, Loch ist drin, alles wunderbar. Wir haben ausgemessen, was wir brauchen. Jetzt werden wir uns die Rohre oder das Rohr bestellen. Dann werden wir in den nächsten Teil gehen. Macht euch auf jeden Fall bitte schlau, bevor ihr solche Arbeiten anfangt. Auch ich habe mich schlau gemacht, denn ich weiß auch nicht alles. Und bevor ihr das später wieder abbauen müsst, ist es einfacher, erstmal schlau zu machen. Deswegen fragt euren Schornsteinfeger. Der kann euch auf jeden Fall helfen, wenn ihr so eine Arbeiten macht. Ich kann euch vielleicht Tipps geben, gute Tipps, wo ich niemanden fragen muss, was das Kochen angeht. Das heißt, wenn auch ihr irgendwie Lust habt, mal was Leckeres zu essen, schaut mal da oben. Da verlinke ich euch mal meinen Zweitkanal, Art of Barbecue heißt da. Würde mich auch da über ein Abonnement freuen. Auf jeden Fall hoffe ich auch, dass ihr mir hierfür schon mal einen Daumen nach oben gebt. Und ich würde sagen, viel Spaß beim selber machen. Wir sehen uns das nächste Mal. Achso, reingehauen.